So, guten Morgen. Ich bin wieder unterwegs. Heute geht es von Dorsten nach Köln. Das Wetter ist wieder super. Ich habe auch sehr gut geschlafen und bin auch zeitig losgekommen um 8. Und ich denke, heute werden wir ein paar Kilometer schaffen. Heute, wie viel Tag ist eigentlich? Gestern habe ich gesagt, das ist der 6. Tag. Das stimmt ja gar nicht, oder? Moment. Nee, doch. Doch, stimmt. Gestern war der 6., heute ist der 7. Tag. Heute ist Sonntag, genau. Montag bin ich los. Ja, nee, dann ist heute der 7. Tag. Ja, schauen wir mal, wie schnell wir... Jetzt bin ich wieder... ich habe ein großartiges Talent, mir immer in Gedanken zu versinken oder während ich hier gerade was aufnehme, die Abbiegung zu verpassen. Wie gerade auch geschehen. Ja, auf jeden Fall Wetter ist wieder prima. Und jetzt geben wir mal ein bisschen Gas hier, dass wir vorwärts kommen heute. Sind immerhin 150 Kilometer, glaube ich. Oder 155 oder sowas. Hier wird auch gefrühstückt. Mahlzeit. So, ich habe jetzt 40 Kilometer geschafft, den Rhein erreicht und gerade überquert. Und ich vermute mal, dass es jetzt entlang des Rheins Richtung Köln gehen wird. Vermute ich einfach mal. Ich habe es mir noch nicht genau auf der Karte angeguckt, aber würde Sinn ergeben. Also da hinten ist der Rhein.
hier geht es jetzt für mich weiter. Und zwar genau hier. Läuft gut heute. Wetter ist auch wieder super, nicht ganz so strahlend blauer Himmel, aber nur ein paar Wolkenfetzen. Sonne scheint, es ist angenehm warm, aber auch nicht zu warm, bisher zumindest. Wir haben jetzt 11 Uhr. So, ich bin jetzt in Duisburg. Immer wieder ein Besuch wert. Ich will keinem zu nahe zu treten, aber ich finde, Duisburg ist eine sehr bedrückende und sehr unschöne Stadt. Ich bin schon öfter hier gewesen, vor allem aus berufstechnischen Gründen. Aber naja, schön ist anders. Ich bin kein Fan, aber damit will ich auch keinem zu nahe treten, der das anders sieht oder der aus Duisburg kommt. Aber naja.
So, 80 Kilometer sind geschafft. Ich verlasse gerade wieder Duisburg. Jetzt geht es weiter nach Düsseldorf, dann nach Leverkusen und dann nach Gölle, wo ich dann bei dem Kollegen übernachten werde. Das sind jetzt auch noch mal mindestens 80 Kilometer. Ich hoffe, dass ich das in den nächsten 5,5 Stunden schaffen werde. Oder 6 Stunden. Aber ich denke, das sollte machbar sein. Geben wir Gas. Wettertechnisch zieht es sich gerade ein bisschen zu und es wird deutlich windiger. Es ist zwar nicht kalt oder so, der Wind ist an sich sogar ganz angenehm, allerdings ist es aktuell 1A Gegenwind, was nicht so gut ist, aber so, ist auch alles auszuhalten. Macht es so ein bisschen anstrengender mit dem Strampeln. Ich bin jetzt bei 95 Kilometer, fehlen noch ungefähr, ja, 55, glaube ich, oder sowas in dem Dreh. Oder? Nee, doch, ja, 150 Kilometer ungefähr. Müssten es eigentlich sein. Lass mal uns überraschen. Wir bewegen uns auf Düsseldorf zu. Kaum habe ich das gesagt, wir bewegen uns auf Düsseldorf zu, sehe ich dieses Schild hier 2 Minuten später, noch nicht mal 2 Minuten später. Wir sind also jetzt in Düsseldorf. Und das hier will ich doch mal jetzt auf die Probe stellen. Ich meine, die Fahrradstadt in NRW ist ja angeblich Münster. Ich meine, ich weiß aus meiner damaligen Zivildienstzeit, wo ich die Ausbildung in Münster gemacht habe, dass da halt so unfassbar viele Fahrräder unterwegs sind. Und ich bin jetzt auch das erste Mal in dieser Tour selber mit dem Fahrrad durch Münster gefahren und ich muss sagen, ich fand das ziemlich anstrengend. Also ich fand Münster mit dem Fahrrad sehr anstrengend. Zum einen, weil so unfassbar viele Fahrradfahrer sind und vor allem, weil einige dieser Fahrradfahrer echt rücksichtslos fahren. Also das ist mir da deutlich mehr aufgefallen als in anderen Orten. Dazu noch die E-Scooter, die da rumflitzen, denen ich ja eh allgemein sehr skeptisch gegenüberstehe. Nicht, weil ich generell was gegen die Dinger habe, sondern weil viele Leute einfach zum einen wenig Erfahrung scheinbar haben, mit den Dingern zu fahren und dann halt fahren wie die gesenkte Sau und ziemlich rücksichtslos. Und dann kommen da Leute, die stehen dann zu zweit auf diesen Dingern, wo ich auch mich frage, ob das wirklich Not tut. Aber naja, das bessert sich vielleicht mal im Laufe der Zeit, wenn häufiger Leute damit unterwegs sind. Die noch alle ohne Helm natürlich unterwegs sind. Na gut, man hat, wenn man die leiht, nicht immer einen Fahrradhelm dabei. Ich bin sowieso erstaunt, wie viele Leute heutzutage noch ohne Fahrradhelm unterwegs sind. Das ist mir jetzt erstmal wieder bewusst geworden. Und das sind vor allem nicht die jungen Leute, das sind vor allem ältere Leute, die ohne Helm fahren. Kein gutes Vorbild. So, jetzt geht's weiter. Gut gequatscht. Ich öle nur ein bisschen die Kette nach, weil ich glaube, die ist inzwischen sehr trocken, also durch den ganzen Staub. Mann, ist das nervig. Hier brettern die ganze Zeit irgendwelche Leute immer an so einem
in kleinen Gruppen mit so Rollern oder alten Vespern durch die Gegend. Die brettern hier lang. Und ich weiß, leben und leben lassen, so wie ich Spaß am Fahrradfahren habe, gibt es Leute, die haben Spaß mit den Dingern durch die Gegend zu heizen. Aber ich finde die Teile so ätzend. Die sind immer scheiße laut, hören sich total beschissen an und stinken wie die Pest. Ich hasse es einfach. Und jetzt, wo ich filme, kommt natürlich keiner. Aber eben die ganze Zeit immer so 4 Leute, die die Dinger voll aufheulen lassen und dann hier lang knattern. Furchtbar. Ich weiß, manche mögen das und haben Spaß dran. Das sollen sie von mir auch haben, aber ich finde die Dinger trotzdem total ätzend. Jetzt geht es einmal über die Königsallee. So, jetzt geht es langsam wieder raus aus Düsseldorf. Ich bin ein bisschen erstaunt. Ich bin jetzt bei 110 Kilometer. Moment. Ich habe auf den Radweg gewechselt. 110 Kilometer und ich habe noch keine wirkliche Pause gemacht bisher. Ich glaube, ich bin nur 4-mal wirklich überhaupt vom Fahrrad gestiegen. Einmal um die Kette zu ölen, einmal um mich mit Sonnencreme einzureiben. Und einmal um beim Bäcker und einmal bei einer Tankstelle zu halten. Aber trotzdem läuft es sehr gut. Ich habe auch gar nicht das Bedürfnis danach im Moment. Ja, soll mir recht sein. Schauen wir mal. Jetzt geht's raus aus Düsseldorf Richtung Leverkusen. Und wenn wir in Leverkusen sind, sind wir eigentlich auch schon so gut wie in Köln. Es sind jetzt 17 Uhr. Ich denke mal 3 Stunden sollte doch zu schaffen sein. Da steigt die Party. Vielleicht sollte ich auch auf das Schiff, statt hier Fahrrad zu fahren. Ich bin jetzt endlich aus Düsseldorf raus. Da waren nämlich noch jede Menge Orte, kleinere Orte, die mit zu Düsseldorf gehörten. Aber jetzt geht es direkten Wege auf Leverkusen zu. Düsseldorf war dann doch größer als ich dachte. Also aus der Innenstadt war ich schon eine Weile raus. Aber da kamen, wie gesagt, noch jede Menge kleinere Orte, die auch noch zu Düsseldorf gehörten. Was mir nicht so ganz bewusst war. Ja, ich bin jetzt bei 125 Kilometer und
Ja, bin gespannt, auf wie viele Kilometer ich heute kommen werde. Es ist jetzt 5:45. Idealerweise wollte ich so 20, 30 am Ziel sein. Ob das klappt, wird sich zeigen. Naja. Langsam geht die Sonne unter. Und es geht wieder am Rhein entlang.